Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Novena zu Ehren Gott Vaters erster Tag. Meine Speise ist es, den Willen dessen zu tun, der mich gesandt hat. Johannes 4,32. Wir beten heute mit Mutter Eugenia Elisabeth Ravasio, die betonte: Der Vater im Himmel ist sehr zufrieden und erfreut über sein Kind, das ihn liebevoll mein Vater nennt. Sehr geliebter himmlischer Vater, zu Beginn meiner Novena liefere ich mich wieder ganz bewusst deinem heiligen Willen aus. Du bist mein unendlich guter Vater, der ein Herz voller Liebe hat. Was soll ich also fürchten? Wie oft schon bin ich deiner Güte, deiner Barmherzigkeit und vor allem deiner Zärtlichkeit begegnet. Wie viel Leid und Unheil hast du manchmal ganz offensichtlich von mir ferngehalten. Immer hast du für mich gesorgt, mich gehalten und getragen, wenn es dunkel war in meiner Seele. Tausend Zeichen deiner väterlichen Liebe hast du mir schon geschenkt, und täglich schenkst du mir neue. In deiner Botschaft sagst du: Seid überzeugt, ihr Menschen, dass ich von aller Ewigkeit an nur einen Wunsch habe. Mich bei den Menschen bekannt zu machen und von ihnen geliebt zu werden. Ich wünsche mir immerfort bei ihnen zu sein. Um euch zu beweisen, wie notwendig es ist, dass mein Wille geschieht und ihr tut, was ich wünsche, und damit ich nunmehr bekannter und besser geliebt werde, möchte ich euch einige der unzähligen Beweise meiner Liebe nennen. Solange der Mensch nicht in der Wahrheit lebt, kann er die wahre Freiheit nicht spüren. Ihr, meine Kinder, der ihr euch außerhalb des Gesetzes befindet, zu dessen Befolgung ich euch erschaffen habe. Ihr glaubt, in Freude und Frieden zu leben. Doch im Grunde eures Herzens fühlt ihr, dass in euch kein wahrer Friede herrscht und auch keine wahre Freude und dass ihr nicht die wahre Freiheit kennt. Die Freiheit dessen, der euch geschaffen hat. Euer Gott und Vater. Doch ihr, die ihr nach dem wahren Gesetz lebt, oder besser, die ihr versprochen habt, dieses Gesetz zu befolgen, das ich euch gegeben habe, um euch eure Erlösung zu versichern, ihr wurdet durch das Laster zum Bösen verführt. Ihr habt euch durch euer schlechtes Verhalten vom Gesetz entfernt. Glaubt ihr, ihr seid glücklich? Nein, ihr spürt, dass euer Herz unruhig ist. Glaubt ihr vielleicht, dass euer Herz am Ende Befriedigung findet, wenn ihr euer Vergnügen und andere irdische Freuden sucht? Nein,
Lasst euch eines von mir sagen. Ihr werdet niemals in wahre Freiheit oder wahrem Glück leben können, solange ihr mich nicht als eurem Vater anerkennt und euch nicht meinem Gesetz unterordnet. Um wahre Kinder Gottes, wahre Kinder eures Vaters zu sein. Warum? Weil ich euch nur für diesen einen Zweck erschaffen habe, nämlich dafür, dass ihr mich kennt, dass ihr mich liebt und mir dient, so wie ein einfaches und vertrauendes Kind seinem Vater dient. Gott, mein Vater, ich komme erneut mit einem tiefen, aufrichtigen Verlangen, dir zu dienen und dir zu gefallen. Schenke mir die Gnade, in allem deinen heiligen Willen zu erkennen und zu erfüllen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme,
jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel. Besonders jene, die deine Barmherzigkeit am meisten bedürfen. Weihegebet an Gott, Vater. Gott, unser Vater, in tiefer Demut und großer Dankbarkeit treten wir vor dein Angesicht, um unser ganzes Leben, Wirken und Lieben deiner väterlichen Obhut in besonderer Weise anzuvertrauen und zu weihen. Wir begehren, dich in immer noch größerem Maße erkennen und lieben zu dürfen. Unsere Sehnsucht ist es, deine unendlich väterliche Liebe und Güte immer noch mehr in uns aufzunehmen und sie anderen weiterzugeben. Gewähre uns, wir bitten dich, die große Gnade, das göttliche Herz deines geliebten Sohnes Jesus Christus immer noch mehr lieben zu lernen. Um so in der Kraft deines Heiligen Geistes zur immerwährenden Verherrlichung deiner ewigen Vatergüte zu gelangen. Du unendlich guter Vater. Heilige Maria, du Tochter des Vaters und unsere himmlische Mutter, bitte für uns. Litanei zur Ehre des himmlischen Vaters. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Vater von allen, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Gott, Vater, beschirme. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Herrscher und Regierer, erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere Hoffnung, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erleuchter, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Vorsteher, erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Vater,
Erbarme dich unser. Gott Vater, unsere Zuflucht. Erbarme dich unser. Gott Vater, unsere einzige Liebe. Erbarme dich unser. Gott Vater, unser höchstes Vergnügen. Erbarme dich unser. Gott Vater, unser Erschaffer. Erbarme dich unser. Gott Vater, unser Erhalter und Ernährer. Erbarme dich unser. Gott Vater, unser heiliger Gott. Erbarme dich unser. Gott Vater, unser heiliger, starker Gott. Erbarme dich unser. Gott Vater, unser heiliger, unsterblicher Gott. Erbarme dich unser. Gott Vater, unser allmächtiger Gott. Erbarme dich unser. Gott Vater, unser allweiser Gott. Erbarme dich unser. Gott Vater, unser unendlich guter Gott. Erbarme dich unser. Gott Vater, unser voraussehender Gott. Erbarme dich unser. Gott Vater, unser allerliebenswürdigster Gott. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du allein, der du alles, was auf Erden ist, dem Menschen zum Gebrauche erschaffen hast. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du die Vögel der Luft und alle Tiere wunderbar erhältst und ernährst. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du die Lilien und Blumen des Feldes herrlich kleidest. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du den Früchten der Erde Wachstum und Gedeihen gibst. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle Haare des menschlichen Hauptes gezählt. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du alles dem Menschen zum Besten ordnest und richtest. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du auch die zeitlichen Trübsale und Leiden zum Nutzen schickst. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du durch das Kreuz zu wahre Buße und Besserung des Lebens bekehrst. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du durch Verfolgung uns von der Welt und allem Irdischen abziehst und zur Erkenntnis deiner Hoheit führst. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle, die sich gänzlich deiner Vorsehung überlassen, mitten in Nöten mit wunderbarer Hilfe segnest. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle, die auf dich hoffen, nicht zu Schanden werden lässt. Erbarme dich unser. Gott Vater, sei uns gnädig. Erhöre uns. Gott Vater, von allem Übel. Erlöse uns. Gott Vater, von aller Sünde. Erlöse uns. Gott Vater, von deinem Zorne. Erlöse uns. Gott Vater, von allem Misstrauen vor deiner göttlichen Vorsehung. Erlöse uns. Gott Vater, von aller Ungeduld. Erlöse uns. Gott Vater, von aller Kleinmütigkeit in Kreuz und Leiden. Erlöse uns. Gott Vater, von allem Murren und Klagen wider die göttliche Vorsehung. Erlöse uns. Gott Vater, voll allen Anfechtungen des Bösen, besonders in der Stunde des Todes. Erlöse uns. Gott Vater, von überflüssigen Sorgen im Zeitlichen. Erlöse uns. Gott Vater, dass du ein kindliches, wahres Vertrauen zu deiner göttlichen Vorsehung gewährest. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir in allem Glück und Unglück deine göttliche Vorsehung demütig anbeten. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir unseren Willen jederzeit deinem heiligsten Willen unterordnen. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir im Leiden unsere Liebe eifriger zeigen. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass du in allen Widerwärtigkeiten uns eine starkmütige Geduld verleihen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater im Himmel, dass du uns erhören wollest.
Wir bitten dich, erhöre uns. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Herr, erhöre mein Gebet. Und lass mein Rufen zu dir kommen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib.